Der Knabe im Moor O schaurig ist's, übers Moor zu gehen, Wenn es wimmelt vom Heide rauche, Sich wie Phantome die Dünste drehen, Und die Ranke häkelt am Strauche, Unter jedem Tritte ein Quellchen springt, Wenn aus der Spalte es zischt und singt, O schaurig ist's, übers Moor zu gehen, Wenn das röhrigt, knistert im Hauche. Fest hält die Fibel das zitternde Kind Und rennt, als ob man es jage, Hohl über die Fläche sauset der Wind, Was raschelt drüben am Hage, Das ist der gespenstische Gräberknecht, Der dem Meister die besten Torfe verzicht, Hu, hu, es bricht wie ein irres Rind, Hinducket das Knäblein zage. Vom Ufer starrt gestumpf hervor, Unheimlich nicket die Föhre, Der Knabe rennt gespannt das Ohr Durch Riesenhalme wie Speere, Und wie es rieselt und knittert darin, Das ist die unselige Spinnerin, Das ist die gebannte Spinnlenor, Die den Haspel dreht im Geröhre. Voran, voran, nur immer im Lauf, Voran, als woll' es ihn holen, Vor seinem Fuße brodelt es auf, Es pfeift ihm unter den Sohlen, Wie eine gespenstige Melodei, Das ist der Geigemann ungetreu, Das ist der diebische Fiedler Knauf, Der den Hochzeitheller gestohlen. Da birst das Moor, ein Seufzer geht hervor Aus der klaffenden Höhle, Wie, wie, da ruft die verdammte Margret, Hu, hu, meine arme Seele, Der Knabe springt wie ein wundes Reh, Wer nicht Schutzengel in seiner Nähe, Seine bleichenden Knöchelchen Fände späht, Ein Gräber im Moor geschwiele. Da, mählich gründet der Boden sich, Und drüben neben der Weide, Die Lampe flimmert so heimatlich, Der Knabe steht an der Scheide, Tief atmet er auf, Zum Moor zurück, Noch immer wirft er den scheuen Blick, Ja, im Geröhre war's fürchterlich, O schaurig war's in der Heide!